Ich gratuliere. Ich gehe nur mal eben schnell Zigaretten ziehen, Schatz, ja? Aber bleib nicht so lang. Nur schnell Zigaretten ziehen. Eine Minute. Moment mal. Jetzt wird es wieder müde sein. Tag, ich... Entschuldigung. Ich... Moment, was? Ich wollte nur mal eben schnell Zigaretten ziehen. Nur eine Minute. Mein Mann! Was, Liebling? Ich wollte nur mal eben... Was ist denn das? Was denn? Was ist denn das, hä? Und was ist das? Was denn, Liebling? Guten Tag, ich kann... Ich wollte... Ich wollte doch nur... Und was ist das? Liebling, ich kenne den Mann nicht. Was machen Sie im Bett meiner Frau? Ich wollte nur mal eben schnell Zigaretten ziehen. Das ist gut. Das ist... Ich wollte nur mal eben schnell Zigaretten ziehen, was? Kannst du mir erklären, worüber der lacht? Na, warte, Freundchen. Dich kriege ich. Na, warte, dir werde ich zeigen. Ich wollte doch... Aber ich wollte doch... Ich wollte doch nur Zigaretten ziehen. So ziehst keine Zigaretten mehr. Ach! Ja. Ja. Ja, ja, ja... Ja! Ja! Oh Gott, jetzt hab ich dich. Los, fass ihn, Paul. Ich bin lebendig. Auf die Plätze, fertig, los. Hat's hier mal nicht alle. Tut mir leid, Jungs. Los, hinterher. Der ist in die Kabinen eingebrochen. Gleich haben wir ihn. Ah, Zigaretten. Juna eben schnell Zigaretten ziehen. Da ist er. Gleich bin ich, du dünn Kuckers. Pass auf, gleich geht ihm die Brust aus. Oh Gott, oh Gott, oh Gott. Oh... Die Häusern sind vom Erdboden verschwunden. Oh, oh. Sag, ja? Ja. Äh, sag. Schau mal an. Der gute alte Wäschetrick. Ja. Den hatten wir seit Jahren nicht mehr. Ja. Ich weiß zwar nicht, wovon Sie, aber wenn Sie wüssten, was ich so... Na, dann wollen wir Ihnen mal ein bisschen behilflich sein. Ja. Na, wird's denn auch gehen? Vielen Dank. Danke, sehr nett schon. Willkommen daheim. Oh, das ist wirklich ein furchtbares Missverständnis. Na, für die Hose hat's wohl nicht mehr gereicht. Ich wollte nur mal eben schnell Zigaretten ziehen. Ja, ja, ja. Nimm ich bitte. Ja, ja. Wirklich. Ich wollte wirklich... Hallo. Haben Sie dieses eine Zigarette für mich? Eine, bitte. Danke. Und noch ein bisschen Feuer. Tschüss.